Ohne Reibung, ohne Konflikte, wird jedes System zugrunde gehen. Die am wenigsten nüchternen Befehle der Seele zu verraten, löst eine große, todbringende Seuche aus. Die Leute schwafeln von Glück, als sei es ein permanentes Gut, mit dem man verwachsen kann. Und nie wieder wird es einem an irgendwas mangeln. Worte wurden nur gemacht, um damit zu lügen. Die Zeit der Lügen ist vorbei. Wasser, süß der Sinn des Lebens. Wenn das Dasein keinen Sinn oder Zweck mehr hat, ist man nicht mehr da. Nicht mehr da. Nicht mehr da. Nicht mehr da. Wenn möglich ist, dass sich auf der elementaren Ebene von Wahrheit einfach nichts mehr sagen lässt.